Kennt jeder, ne? Zwei kleine Italiener, die träumen von Napoli, Argentina und Marina, die warten schon lang auf sie. Zwei kleine Italiener, wir sehen, dass eine Reise in den Süd ist für andere Schiff und Fein. Doch die beiden Italiener möchten gern zu Hause sein. Das Lied hat 1963 beim Grand Prix den sechsten Platz belegt. Gab jede Menge Punkte, nur keinen aus Italien. Wenn ihr euch mal genauer hinhört, ist es ein bisschen diskriminierend. Ich hätte mir vor, Lena, Lena beim Grand Prix hätte die gesungen. Der Mehmet und der Ali, die sehen es ein, eine Reise in den Süd ist für andere Schiff und Fein. Doch die beiden kleinen Türken möchten gern zu Hause sein.